Ich bin Innerfields, einer von Innerfields Jakob. Jo, hallo, ich bin Jumu, Künstlerin aus Berlin. Mein Name ist Dexter, ich bin vom Künstlerkollektiv The Weird. Ja, wir sind eingeladen worden für das Festival Words Can Dance. Malen hier ein dickes Mural an die Wand. Ich persönlich liebe es einfach, draußen zu sein. Und draußen zu malen ist einfach mega geil. Words Can Dance ist ein Festival der Urban Art, das wir seit 2017 in Harburg durchführen. Es geht um Murals, es geht um Wandgemälde. In unserem Fall hier geht es um die Legende von Klaus Störtebeker, quasi dem Robin Hood der See. Inspiriert in so präkolumbianischer Kultur. Und das ist ein Feuergott, Huehuetenote. Wir haben uns bei dem Bild mit der Thematik der Social Media auseinandergesetzt, dem Abtauchen mancher Leute, auch wir selbst natürlich, ist ja auch oft eine Selbstreflexion, ins tiefe Netz. Words Can Dance hat toll gezeigt, dass man vorhandene Immobilien ganz toll aufwerten kann und gleichzeitig das Interesse der Menschen wecken kann in einem Stadtteil, der vorher getrennt war durch eine Bahntrasse. Diese fette Straße, die wir jetzt hinter uns haben, die können wir natürlich mit Kunst so nicht wegzaubern. So. Das wollen wir auch gar nicht, das ist auch gar nicht der Anspruch. Aber was wir halt können und was wir versuchen genau, dass man eben diese beiden Stadtteile durch die Kunstwerke entdecken kann, dass man von dem einen Stadtteil in den anderen Stadtteil geht. Wenn man Pokémon Go spielt, muss man sich draußen bewegen. Man muss so verschiedene Punkte in der realen Welt besuchen, wie berühmte Sehenswürdigkeiten. Alle Kunstwerke, die das Urban Art Institut bei dem Words Can Dance Projekt umgesetzt hat, haben wir in all unsere Spiele integriert und auch in Pokémon Go. Mit Niantic hat man die Möglichkeit, unsere Walls, die offline sind, online zu erleben. Und das finden wir ziemlich gut. Insofern sind wir da sehr dankbar. Die Integration von Pokémon Go hat gezeigt, dass es hier wirklich die perfekte Verbindung gibt der Essen. Estoy enamorada de Words Can Dance. Murales pueden bailar. Hasta la próxima.